warmen Sonnenstrahlen haben die Wäsche schon getrocknet und nun kann der kleine König sein liebstes Hemd und die Lieblingshose von der Leine holen. Ja, und gleich anziehen. Schwierig. Na sowas, das passt mir ja gar nicht mehr. Zu klein. Was ist denn daran so lustig, kleiner König? Ja, verstehst du denn nicht? Ich bin aus meinen Sachen endlich herausgewachsen. Ich bin jetzt groß. Vielleicht sollte ich mich ab jetzt lieber großer König nennen. Tja, weißt du, kleiner König. Ah, schon falsch. Großer König. Ja, du bist noch genauso groß wie gestern, denn... Was? Deine Kleider sind geschrumpft. Ach, du glaubst mir nicht. Warte mal, ich zeig's dir. Kein Problem für den großen König. Hallo, Buschel. Buschel, warte mal. Schau jetzt mal, wie winzig klein Buschel ist. Und ich bin riesig groß. Ja, schon. Aber Buschel war schon immer viel kleiner als du. Schön. Dann suche ich mir jetzt jemanden, der mal größer war als ich. Hallo, Grete. Lass dich nicht stören. Ich will nur mal was messen. Oh, nicht zu glauben. Grete geht mir nur bis hier. Jetzt musst du es zugeben. Ich bin der größte König im ganzen Königreich. Ich bin der größte. Ich brauche jetzt auch keine Leiter mehr, wenn ich mir Obst vom Baum pflücke. Guck mal, dieser Apfel liegt wie eine Murmel in meiner riesigen Greifhand. Es ist eine Pflaume, kleiner König. So? Ach ja, aber eine sehr, sehr große. Kleiner König, die Sonne geht schon unter. Zeit, schlafen zu gehen. Nö, wir großen Könige gehen immer spät ins Bett. Das war schon immer so. Mhm. Ach, guck mal, ich wachse immer weiter. Ich werde größer und größer. Liebe Güte, so riesig passe ich ja gar nicht mehr in dein Schloss. Dann muss ich draußen schlafen. Und Grete ist für mich schon so klein wie eine Maus und kann auf mir reiten. Oh, Grete, gut, dass du da bist. Stell dir vor, ich bin ein Riese. Es ist alles ganz schrecklich. Wenn ich so weitermache, da platzt die ganze Welt auseinander, weil ich so groß bin. Kleiner König? Ja. Schau dir mal Gretes Schatten an. Gretes Schatten ist ja noch größer geworden als meiner. Oh, Grete, du bist auch gewachsen. Genauso groß wie ich. Und bin ich wenigstens nicht allein. Schau dich mal weiter um. Das ist aber merkwürdig. Alle Schatten sind ganz groß geworden, beim Baum, bei den Büschen, überall und ganz lang. Kleiner König, abends hat jeder einen langen Schatten. Aha, dann bin ich gar kein Riese und Grete auch nicht. Nein. Aber meine Kleider... Hast du in der Waschmaschine... ...so heiß gewaschen und deshalb sind sie eingelaufen und zu klein geworden. Na, ich sehe ja vielleicht doof aus. Ich ziehe mir sofort was anderes an. Komm, Grete. Endlich raus aus dem engen Zeugs. Ah! Oh je! Es ist etwas Schreckliches passiert, Grete. Ich bin geschrumpft, Grete, ganz plötzlich. Und wenn das so weitergeht, bin ich bald nur noch ein winziger König. Oh je! Reingelegt. Ich bin nicht zu groß und nicht zu klein, sondern genau richtig. Richtig hungrig. Greif zu, Grete, damit wir groß und stark werden. Musik